Sag einmal. Erzähl nix. Bin ich blöd, ha? Greif ich vielleicht von hinten an. Ach so, sie fressen. Mal vielleicht die Schleichnummer. Erledigt. Zwei tot. Oh Gott, er bringt mich um. Was für eine Scheiße, ja? Ich triff den nicht. Diese blöden Wölfe. Jetzt aber. Bei Fuß. Blöder Köter. Das is immer schwer zum Treffen, gell? Weil diese Viecher immer zurückspringen. Pfeile. Da sind die Snapper. Sollen hinten bleiben. Ich wollt ja nach Okara. Das heißt, ich muss in die Richtung normal. Ja, haben denn diese Idioten keine Rune, ha? Kann ich hinfliegen? Das wird ein bissel bequemer. Muss zugeben. Oh Gott. Fall bloß nicht runter. Da kann's gehen. Was ist denn eigentlich da unten in der Schlucht? Gar nix. Ein Oger. Und scheinbar eine Kiste. Und da haben wir Okara. Was ist denn das? Ein Teleportstein. Tut denn der da? Kann das wahr sein? Und zwar war das eine Rune, pass auf. Nach Okara. Zeig das. Geil. Wird immer Zeit. Jetzt hat er geheißen, in der Nähe sollen irgendwelche Männer sein, die wir rekrutieren können. Für Okara. Das ist die Frage, wo? Ich glaub, es wird ein steiniger Weg. Ein Ripper, oh Gott. Zwei Stück, ha? Drei Stück, oh Gott. Warum bist du mir sauer, ha? Lauf! Beiß mir in den Arsch! Alter, knappe Sach. Tommy. Hindernislauf. Mo, sag das. Er kommt nicht weiter, schön. Dieser Idiot. Durch die Kehle. Das heißt, Fleisch für mich. Und es gibt Klauen und Zähne. Aber wo war der dritte? Ach, der liegt schon. Jetzt, wenn ich da hinten lauf, komm ich wahrscheinlich zu den Ogern. Oh Gott, wo geht's denn durch? Da geht's dann irgendwann nach Geldern. Und rechts hinten ist Silden. Was ist denn das? Eine Truhe. Mit einer Kopfnuss und Feuerpfeilen. Sehr gut. Ein Schnaps, jawohl. Nur ne. Feuerpfeile. Und natürlich wieder eine Kelle. Logisch. Jetzt glaub ich, bin ich ziemlich abseits vom Weg, gell? Irgendwo in der Natur. Was ist denn das? Owen. Was? Michael Owen. Nach seiner Karriere. Hey, Fremder, hast du einen ordentlichen Schnaps für einen abgetakelten Schürfer dabei? Ich will mich besaufen. Er möcht en Schnaps. Pass auf, hammer. Hier ist eine Flasche Schnaps. Danke, Mann. Das ist genau das, was ich jetzt brauche. Wer bist du? Ich bin ein heimatloser Schürfer. Mein Name ist Owen. Ich habe im Krieg alles verloren, was mir lieb und teuer war. Ich warte darauf, dass mich eine Ork-Patrouille einsammelt, um mich in die Minen zu schicken. Ich habe eine bessere Idee, als dich den Orks zu überlassen. Ja? Dann lass mal hören. Du schließt dich den Rebellen an. Okkara ist nicht weit von hier. Okkara? Ja, ich weiß, wo das liegt. Ist eine alte Eisenerzmine. Aber ich dachte immer, die sei verschüttet. In Okkaras Mine wird immer noch gearbeitet. Na, was sitze ich denn dann noch hier rum? Ich gebe dir diesen Heiltrank als Dank von mir. Ich mag das Zeug sowieso nicht. Einen Heiltrank erhalten. Dafür mag ich das Zeug umso mehr, gell? Und Owen marschiert jetzt nach Okkara. Jawohl. Das ist der erste Mann. Aber ich glaub, das langt noch nicht. Da soll ja noch irgendwo in der Nähe einer sei, hat's geheißen. War ein Insider-Tipp. Und das da unten war mal eine Hütte, ha? Schaut so aus. Ein Hirsch. Was ist denn da? Wer ist das? Das ist Randall. Und das ist scheinbar ein Rebell, ha? Oder ein Paladin. Was ist denn das da hinten? Ach so, das ist Silden, schön. Geil. Fast so gemütlich wie Khorinis. Aber erst einmal plaudert ich mit Randall. Eine Höhle. Du siehst stark aus. Du kommst gerade recht. Wie ich sehe, hast du auch ordentlich was im Ärmel. Ich bin Randall. Ich bin Kämpfer und will mich den Rebellen anschließen. Ich war gerade auf dem Weg nach Okkara, als ich über diese Mine gestolpert bin. Was hast du vor? Siehst du die Höhle da drüben? Da drin ist wohl die fetteste Mine, die ich je gesehen habe. Junge, da findest du alles. Gold, Eisen, Schwefel. Es gibt da nur ein kleines Problem. Was hast du für ein Problem? Die Mine ist voller Viecher. Deswegen ist da auch keiner, um die Mine zu plündern. Allerdings, mit vereinten Kräften könnten wir die Mine ausschlachten. Was meinst du? Lass uns die Mine ausheben. Das wollte ich hören. Mach dich bereit und folge mir. Ja gut, wir sollen scheinbar diese Mine säubern. So schlimm kann es nicht werden. Wahrscheinlich ist die Mine voller Säbelzahntiger oder so. Warte mal, Randall. Ich brauch doch diese Heilpflanzen. Bin doch die Kräuterhexe. Oh Gott, der Minecrawler. Das is alles. Kein Problem. Oh Gott. Ein Rudel Minecrawler. Doch ein Problem. Kumpel, geh her. Einer tot. So, sag einmal. Randall, kämpfst du auch? Zweiter tot. Au. Weiter zusammen, gell? War nix. Noch einer. Warte mal ab da. Ich muss jetzt mal flüchten, gell? Bin etwas lädiert. Oh Gott, was ist mit Randall? Haben sie den umgebracht? Oh Gott. Und ich glaub, ich hab nicht gespeichert, gell? Also wie immer. Kannst dich du mal gedulden, ha? War nix. Jetzt haben wir ein leichtes Spiel, gell? Haben wir vielleicht noch Platz zum Ausweichen. Oh. Ein Meister der Abwehr. Schnell noch einen Schluck reinhauen. Weg das. Damit ich fit bin. Und jetzt muss ich mal schauen, wo dieser verblödete Randall treibt. Wahrscheinlich ist er tot, ha? Er lebt noch. Und er kämpft. Und schafft nix. Geh weg von hinten. Weg das. Randall, hau zu. So, das wäre erledigt. Da oben noch. Und das ist scheinbar die Höhle, gell? Randall, wo bist denn du? Und der Minecrawler. Und da war doch noch was mit Schwefel, gell? Oh Gott. Wir brauchen ja noch Schwefel. Für Gelder, mein ich. Wer kommt? Er da. Ein Todeskandidat. War nix. Jawohl, zwei Hiebe noch. War einer. Jetzt haben wir noch diesen Burschen. Geh weg. So, das wäre erledigt. Ja, und der? Läuft da hinten. Na, hab ich zu viel versprochen? Schau dir bloß mal die dicken Goldbrocken an. Die Mine ist sauber. Du meinst, es leben keine Viecher mehr, die uns stören könnten? Sehr gut, Junge. Jetzt können wir ungestört die Mine ausnehmen. Ja, Kumpel, die Mine nemm ich aus. Die Rebellen in Okara brauchen starke Männer wie dich. Ja, verdammt, ich weiß das. Ich gebe dir 300 Goldmünzen. Gehst du jetzt nach Okara? Na schön, ich gehe. Du passt in meiner Abwesenheit auf unsere Mine auf. Aber wenn ich zurückkomme, ist nicht die ganze Mine geplündert. Klar? Klar. Wenn er nochmal kimmt, gell, is nix mehr da. Dabei hab ich's geplündert. Schwefelbrocken, geil. Eisenerz. Schwefelader. Das Problem in der letzten Folge war, ich krieg, wenn ich die Schwefelader anzapfe, nur normale Schwefel, keine Schwefelbrocken. Goldbrocken. Erzader, oh. Das Problem is grad, ich brauch das ganze Zeig gar net, oder? Brauch ich Erz. Also magisches Erz vielleicht schon, gell? Aber ich glaub net, dass ich Eisenerz brauch. Ich nemm mal das mit, was rumliegt. Zur Not, gell, wenn ich nochmal was brauch, kann ich ja zurückkommen. Goldader. Die muss ich allerdings anzapfen, denn ich brauch Goldbrocken. Und wenn ich mich recht erinnert, ungefähr 50 Stück. Für diesen verdammten Ork. Schwefel. Ein Schwefelbrocken. Wie viel haben wir noch? Ich glaub, dass ich noch 10 Stück brauch. Eisenerzbrocken. Wahrscheinlich kann ich dieses Eisenerz einschmelzen und draus Rohstahl machen oder so. Könnt ja sein. Goldader. Das is ja fast wie bei Minecraft, gell? Gold abbauen. Wasser, Ausdauertrank und ein Schnaps. Ich hab mittlerweile schon eine ganze Brauerei dabei. Schwefel brauch ich net.